Komm schon Bruder, man lass mich rein, ich bin fanatic man, ich bin das beste Team der Welt. Guck dir diesen Articare an, guck dir Reckless an. Du stehst nicht auf der VIP-Liste. Wie kann dieser Junge nicht auf der VIP-Liste stehen? Schau selber. Ich steh doch drauf. Aber nicht bei den VIPs. Ja, aber wer steht denn bei den VIPs? Der Typ da vorne. Oh, Muri, was geht? Jo, wie lieb der Raid. Ah, Hakuna Matata, du weißt, wie es ist. Na, wunderbar, komm rein, mein Bruder. Danke dir, danke dir. Haben wir hier noch einen VIP? Du ja? Du nein. Anplass? Tut mir leid, damit er den Bus verpasst, aber du bekommst ein neues Top-Team, nämlich Top-E-Sports. Wir sind jetzt Top-Team aus China. Top. Komm rein. So, Top-Teams sind drin, jetzt darfst du. Nice. Danke. Ich komme! Yo, was ist das denn für ein Outfit, blau-weiß? Das habe ich hier nicht. Zeig mir erst mal deinen Ausweis. Du wolltest mich vor verarschen. Komm, hau ab. Schau doch mal nach. Schalke-Miracle-Run. Ja, Miracle-Run nach Hause. So, jetzt, ab geht's. Der Nächster. Ja, das ist passiert. Yo, die Bahn, Mori. Moment. Ihr habt gemacht, so ein Stammgast aus Korea-Probleme, hat zu tief ins Glas geschaut und geht mit Fakern. Der muss bitte raus. Komm, nächstes Jahr wieder. Ey, was? Mach doch einen Kack alleine hier. Mir gehört der Land noch halb. Nächstes Jahr komme ich wieder und kauf den Pump. Na, Tatung, na. Annyeonghaseyo. Sorry, der wirkte etwas zu lange drin geblieben. Na, ist schon zu lange dabei. Und wer bist du? Junge, wie talkst du eigentlich zu mir von der Side of Life? Ich talk gleich gar nicht mehr mit dir. Ab nach Hause. Junge, ich bin Björks und sein Sohn. Mir egal, wessen Sohn du bist. Yo, Vater. Der lässt mich nicht rein. Ist für dich. Ja. Ja, natürlich. Ich kenne dich doch. Nein, du kommst hier nicht rein. Ach komm schon, bitte. Es sind nur einmal im Jahr, Wurz. Du bist doch noch viel zu jung, die Schale zu halten. Komm, ab. Komm, nächstes Jahr wieder. Ganz kurz. Unbedingt, bitte. Ja, du kannst schauen auf Summoners in Life auf Twitch hier. Aber jetzt ab nach Hause. Auf Wiedersehen. t